Wir bauen aus Freude, wir lachen, wir machen. Kein könnte, kein hätte, kein würde, denn das ist unter unserer Würde. Wir planen und schaffen und erschaffen, großes und kleines, digital und dann real, für solche, die etwas wirklich wollen, weil wir können, wenn wir sollen und packen an und setzen um, klein Dinge und große Sachen, wir machen. Wir sind genau, fast schon pedantisch, mit Hirn und Herz, ja fast schon romantisch. Wir achten die Natur und zeigen Respekt, finden Alternativen, sind nicht die Naiven, sondern Pros, in jedem Aspekt. Wir kämpfen um jedes Detail, weil wir bauen aus Freude. Wir tun, wir machen. Egal ob Mann oder Frau, ob hier oder hier, es zählt das Wort, gesagt wird getan. Die Zeit ist ein Freund, den wir begrüßen, rechtzeitig, gleichzeitig, längsseitig. Nach unten und nach oben, wir sind fertig, du glücklich. Wieder das Lachen, wir machen.